Tochter Marie Reim plaudert aus, Schlagerstar Michelle ist jetzt Oma. Schlagerstar Michelle verkündete bereits das Ende ihrer Karriere. Schon jetzt startet für sie ein neuer Lebensabschnitt, sie ist Oma geworden. Saarbrücken, bei Sängerin Michelle, 52, läuft es derzeit wie am Schnürchen. Mit ihrem Partner Erik Philippi, 27, scheint sie überglücklich zu sein, ist neuerdings sogar verlobt. Auch ihre Tochter Marie Reim, 24, dortelt ausgelassen mit ihrem Freund. Jetzt dürfen sie sich die Schlagerdammen sogar über Familienzuwachs freuen, denn, Michelle ist Oma geworden. Nachwuchs für Marie Reim? Schlagerstar klärt auf. Das Leben der, Ex-Reims wird immer wieder öffentlich diskutiert. Zuletzt leistete sich Schlagerkolleg Nino D'Angelo, 60, einen fiesen Spruch. Der Anlass dazu, das Liebesleben von Michelle und Tochter Marie Reim. Doch jetzt folgen schöne Nachrichten von Michelles anderer Tochter Selina Oberlohr, 27. Diese ist offenbar Mama geworden. Dass Familienzuwachs ins Haus steht, plauderte Michelle schon im März auf der Bühne aus und verkündete, dass sie Oma wird. Nach Gerüchten, dass damit Marie Reim schwanger sein könnte, stellte diese auf Instagram klar, meine Mama wird Oma, aber nicht, weil ich ein Kind kriege, sondern weil meine große Schwester ein Baby bekommt. Da freue ich mich sehr drauf, denn ich werde Tante. Schlagerster Michelle ist Oma geworden, Details sollen geheim bleiben. Und jetzt war es offenbar schon soweit, Marie Reims Halbschwester Selina Oberlohr, die aus Michelles Ehe mit Windfrontmann Albert Oberlohr, 62, stammt, hat ihr Baby zur Welt gebracht. Das verrät Marie Reim im Gespräch mit Schlager.de ganz nebenbei. Ich bin Tante geworden, plaudert sie aus. Details, wie etwa das Geschlecht des Kindes, sollen aber geheim bleiben. Immerhin steht Selina Oberlohr nicht in der Öffentlichkeit. Damit ist Michelle erstmals Oma geworden. Für ihren Enkel könnte die Sängerin schon bald viel Zeit haben. Immerhin hat sie schon ihr Karriere ausverkündet. Für ihre Schlagerrente hat Michelle sogar schon einige Pläne. Ich bin Tante geworden.